Und jetzt wieder eine neue Folge vom Schnarchboot mit jede Menge Prominente, die nicht genannt werden wollen, weil sich ihre Psychiater bereits erschossen haben. Wir wünschen Ihnen bei der jetzigen Folge viel Spaß. Heute macht das Rotlicht aus. Teil 1. So, ihr Rübennasen, das ist mein neues Studio. Ich habe dafür 9000 Murmeln bezahlt. Ein super Schnäppchen. Und wenn das rote Licht an ist, dann habt ihr Saftärsche nichts da drin zu suchen. Interessiert mich sowieso nicht. Ich bleib lieber draußen und atme frische Luft, als deine Fahne, die Lähmungen in meine Nervenstränge auslöst, zu inhalieren. In mir ist nur gute Luft drin. Und ich dachte, bei dir wäre die Luft raus, du hässlicher Schikanvogel. Mann, ist das lustig. Mach weiter so gute Scherze und die Klapse ruft bei dir an, weil sie noch Kittel frei hat. Die können ruhig anrufen. Ich schicke die Zwangsjackenanbieter direkt zu dir. Sonst kommen die womöglich umsonst und holen den Falschen ab. So, nun raus, ich erwarte gleich Justin Bieber. Lass mir raten, der will dir zeigen tun, wie du singst seine Songs im Radetzky-Tag. Mensch, das kann er doch sowieso nicht. Justin Bieber ist erstens ein talentfreier Talentloser, ohne garantiertes Talent. Und zum anderen hat Kuno genauso wenig musikalisches Gespür wie Hirn. Und wenn man die beiden Pferdegranaten hört, verabschieden sich auch die letzten Gehirnzellen in Richtung ewiger Ruhe. Echt? Das ich bisher nichts wissen tue. Die Krankheit wird wahrscheinlich nicht auf Kamele übertragen. Oder was meinst du Brückenlokus? Nein, du Kakerlakenfrosch, ich glaube er ist immun, weil er dich seit Jahren aushält. So, und jetzt verpesst euch, ihr Flaschenentsafter. Ich muss das Rotlicht anmachen. Kuno? Was ist? Wir haben ein Problem. Ich habe die Türgriff in der Hand. Och nö, sag mal Kuno, wer hat das Studio gebaut? Das war Igor. Er meinte, wer mit Gesichtsstücken umgehen kann, kann auch für ein paar Murmeln ein Studio bauen. Na warte, der wird ins Wasser gehen. Werden die drei aus ihrem Gefängnis wieder rauskommen? Oder müssen sie jetzt ewig in Kunos Hölle schmoren? Vielleicht erfahren wir es in der nächsten Woche. Tschüsschen!